Von harten Willkommen wie Party, Platt und Plüschwurst. Oh, das ist jed einmal, weil das so wunderschön, wenn ich das hören darf. Von harten Willkommen, mein Leben. Ich bin die Lisa. Und ich bin Hilka und Lever Roman, der Grafschaft auf Instagram, ich kann nicht anders, ich muttert elket mal wer darin schrien. Der Roman von Instagram, der hätte mir nämlich gesagt, oh, kannst du mal aufhören, schon so rin zu schreien, Lisa. Nee, das hätte er wirklich gesagt. Hätte er gesagt. Ei. Nee. Nur mal wieder extra Lurin schrien. Lever Roman, bitte blieb uns gewogen, auch wenn ich das Rinschrien nicht loten kann. Wenn du das nur oft nachhören darfst, dann wird dir das irgendwann fehlen, wenn da wieder Gold mehr morgen dauert. Eben. Und ein ist dann ja auch richtig wack, ne? Also. Ja, absolut. Nun kann das losgehen, wie sind Bock. Hilka, was ist us Thema von doch? Von Dach schnackt wie über JGAs, Junggesellenabschiede. Ah, ja. Wunderbar, was ein Thema. Ja, großes Thema. Ich hab mir das wünscht, dass wir da mal überschnackt. Denn, ja, ich hab so das ein oder andere Mal ja auch mitmorgt. Aber ich lebe ja nur auch in Hamburg und der Kiez, auch wenn da nur nicht so viel los ist, aber der Kiez kennt ihn ja als der Junggesellenabschied Hochburg. Ja. Lisa, das hört sich also um Havens Willen an. Was ist denn dein Beleben mit Junggesellenabschiede? Mein Beleben mit Junggesellenabschied. Also, das, was du so schildert hast mit in Hamburg, ja, ich kann das nur voll unterstreichen. Ich will ein paar Mal in Hamburg feiern. Und das ist, du kannst gar nicht in einen Junggesellenabschied loben. Und der kommt ja auch von der heilen Welt. Das ist so verrückt, dass die so und London und England kommt, die ich dann droppen hab, sind die herkommen extra nach Hamburg, um durch Junggesellenabschied zu feiern. Oder auf Mallorca. Ich will auf dem Ballermann. Du bist du bist auf dem Ballermann, Wayne? Ja, 2019, wo das noch ging. Ich auf dem Ballermann. Da würden wir auch nochmal eine Eigenfolge übermorgen. Ja, eigentlich schon. Ich würde das einmal kurz anteasen, aber ich wollte sagen, ich finde Ballermann, ich bin froh, dass ich das belebt habe und das mal mitmockt habe. Einmal ist mir aber auch noch. Also, insofern erstmal dort schau. Denn in diese Schinkenstraßen und überall, wo man eigens feiern will, findest du entweder Footballmannschaften oder Junggesellenabschied. Und woran erkennst du einen Junggesellenabschied, Jümmes? Na? Sie habt alle die glieken Klamotten an und alle die glieken blöden T-Shirts und alle die glieken blöden Scherpen. Und ich denke mir, Jungs, könnt ihr nicht mal ein bisschen kreativer werden? Also, ich muss sagen, ich bin ein bisschen kontra Junggesellenabschiede. Auf jeden Fall der 0815 Junggesellenabschied. Ja, Lisa. Pass mal ob ich hichtenswann, dann organisiere ich mal den Junggesellinnenabschied. Oh, da musst du aber die ordentlich mal denken. Pressure. Ich will mal Trutzeugen und da habe ich einen Junggesellinnenabschied organisiert und das war mega witzig. Also, Okay. Also ich will ob viele Junggesellinnen und Junggesellen Abschiede. Und klar, da wäre so was dabei mit, wie läuft nur mit in 3 Orgel der Bremen dör und verköpft Krams und weiß ich nicht was. Aber der ich organisiert habe, das war nicht witzig, denn das wäre in Hamburg. Und ich will erstmal shoppen mit der Brut. So. Ja, nur du und sie? Ja, nur sie und ich. Und dann Happy Dosen Prosecco dabei hat. Und dann sind wir erstmal so ein bisschen shoppen gegangen. Und ich hab dann, aber die Gesellschaft von den Mädels, von den Derns, habe ich nur die Kehrwiederspitze hin beordert.
Ja. Und der habt alles was zu eten mitgebracht. Und in Vorfeld habe ich mit der Brudigam, ich habe ihn Fragen geschickt und da hätte ich ob antern mögen. So. Und dann, habe ich sie dann dahin lotst, noch der Kehr wieder Spitze und da sind dann der Helen Dirns allwein mit Knallköm und so wieder. Oh. Und das wäre eine war nicht schon überraschend. Sie hätte sich gesagt, das also ein Beten dacht, aber egal. Naja, und dann habe ich gesagt, so wie morgen nur ein Rundfahrt mit der HVV-Fähre. Dörn Horben. Ja. So, und dann sind wir da ob und hab da erstmal schon ein Picknick gemacht. Und dann habe ich den Fragebogen gut holt. Und ja, und ob Elk froch, gäbe das eben eine Antwort. Und das wäre so, wenn sie ein Froch richtig antwortet hat, dürfen sie ein Erdbeerleim trinken und wenn das eine falsche Antwort wäre, dann gäbe das ein Küstennebel. Oh, du bist so diabolisch. Du Dübel. Das wäre aber super. Das hätte so viel Spaß gemacht. Und wir hätten keinen blöden T-Shirts oder sowas anhat. Der bin nicht mockt. Und dann habe ich in ein Bar, der heißt 20 Up, der ist in der 20. Stockwerk von einem großen Hotel in Hamburger Horben, habe ich in ein Cocktailbar eben da einen Tisch reserviert. Und dann sind wir da hin, ich weiß nicht, wo lot das war, ich glaube, Glock 8 oder halbwegs 9 oder sowas, sind wir da hin und wir sind also ein Beten afranst wen. Und das war ein super schicke Cocktailbar. So Ja. Fälle, falsche Antwort. Ja, wir sind auch nicht so schickimicki eben antrocken, Wayne. So, ich habe da nun aber reserviert hat und wir sind darin und ein super schicke Cocktailbar und die Lü habt uns so ankickt. So, was ist denn das für eine Runde? Ich habe da aber nun endlich reserviert hat und dann hätte uns die schnieke Kellner dann dahin gebracht hat und dann hätte so ein After-Work schickimicki Gesellschaft dann verdreven. Verschau. Ja. Wow. Dekadent. Wo mächtig hat sie dann anfühlt. Richtig mächtig, richtig gewaltig. Ja, dann hab wieder alle einen Cocktail hat und wie das aber so dürr weh, hab wieder unter den Tisch unsere anderen Reste wieder trunken. Hat, ja. Ja, das wär mega, mega witzig. Und dann sind wir dann aber noch tanzen gegangen, aber ja, nix hier mit pinlichen Kramorken. Also. Aber was mir auch Junges stören deit, ist ja all schon, bevor der Junggesellenabschied oder Junggesellinnenabschied überhaupt anfangen deit, die Organisation. Dann kommt du eine riesen WhatsApp-Gruppe mit all möglichen Lügen. Ich kann hier nicht. Ich kann dort nicht. Das möchte ich nicht. Das ist mir teuer. Nee, das möchte ich nicht. Dann hast du ein Dobi, der ist jümmest dagegen. Die gibt dir aber auch nichts. Woher für wer? Oder wo hast du das mockt? Ich hef da gar nichts anderes tolauten. Ich hab's nicht so war das mord. Ey, das ist Klauk. Diktatorin Hilger. Sie hat schnackt. Volk. Holmul. Ja, also du musst dann da auch jichtens van Dörr gräben, ne? Also das geht nicht anders und wenn ein dann da so hin und her schnackt, das löppt nicht. Das hab ich wie einen anderen Junggesellenabschied markt, wo ich in das verleden Jahr bi weh. Und da weh ich de einzig deren und der Rest weh bloß Mannslüd. Du weißt doch verlöft, also du triffst doch wen als einzige deren? Ja, ich weh ein Frühnsche von der Brudigam. Ah. und ja, und da endet Förfeld, Leve Lü von der Junggesellenabschied von Michi. Die sind super, aber die Organisation, das wäre in Vorfeld ein bisschen stur. Das
dann würde ich sagen, das wäre echt so ein Baden stur. So, und darum danke an Felix, der als Trutzeuge das so super organisiert hat. Ja, das wollte ich noch einmal sagen. Gut, habt ihr damit auch abhakt. So, du spannst nicht länger auf die Folter. Was habt ihr denn so alt, so schön mockt? Ja, wir habt in Kanutour mockt. Aber das wäre auch richtig, richtig fies. Denn wir habt das wäre in Oldenburg und wir habt dort in ein Hotel schlopen. Aber der Brudigam, der Mutter ja auch erstmal hinkommen. Und der habt so aus Bremen erfordert. Und dann der Brut, der wär inweit. Und dann sind da zwei, drei von der Kerls dann hin mit so einem Bulli und habt ihn inlohn und sind erstmal noch einen Flughafen hinfeuert. Und habt ihn vertellt, ja, so, ja, wie fliegt nun nach Mallorca? Und hey so, was, nee, das geht nicht! Und so wieder. Aber sie habt dort dann eben den Corona-Test morgt. Ja. Das wäre alle richtig fies. Hey, wär ich so bang. Das nun mal Lotze geil. Ja. So, und ja, und da hast du dann ja all die Geschichte nur vertellt mit der Schinkenstraut. Oh, gruselig. Ja. Und dann hat sich, nee, das geht nicht nach Mallorca. Und dann sind sie mit einem eben nach Oldenburg feuert und wir habt all ob der Parkplatz achter das Hotel, ob sie töft, ob de Runde und dann sind die da ankommen und dann Ruth und Mann und krass und ich glaube, wir sind 15, 20 Lüwein, also auch echt eine große Gruppe. Und dann habt wir Taxis bestellt und dann nur der Hunde hin. Wir habt ja diese Kanutour morgt auf der Hunde. Und dann sind wir da dann eben hin und das war wirklich schön organisiert. Auch der Trauzeuge hätte eben auch Frühstück dabei hat, sodass wir in Fuß machen können. Aber das war eine Tour von 13 Kilometer. Im Kanu. Im Kanu. Wow. Das war viel zu lang. Ja. Und wir haben bloß, ich glaube, 4 Stunden oder so Tiet hat. Hochgeschwindigkeit. Ja, das wäre einfach so heftig. Das wäre so heftig. Und ich hab da nun dann auch mit einem Kerl in Boot säten und ich glaube, die ledige halbige Stunde hab ich nicht mehr viel secht. Da hab ich bloß paddelt. Paddelt um John Leben. Ja, und das wäre echt so. Und an Anfang sind wir echt nicht klarkommen mit der Stüren und so wieder. Und dann an End, ich glaube, wir sind von der ersten Drehboote wehen oder so, wie wir bloß Gas geben. Stark. Oh Mann, aber das wär auch richtig bescheuert. Denn sie habt dann der Brudigam, bevor wir losfeuert sind, habt sie ihn so eine Dose mit Faxe ute Dose. Das ist eine Literdose, habt sie ihn mit Tape, mit so einem, habt sie ihn an der Hand taped. Das hätte ihn nicht verlieren können. Und dann, Label Jongs, ich hab das bitte nur nicht verstanden, warum habt G Michi ein Würstchen in diese Dose rinpackt? Ist das blöd. Ich hab das bitte nur nicht verstanden. Warum? Also ich hab dann Lothar auch eins davon gekriegt, das war echt lecker. Warum? Liebe Kerls, wenn dann irgendein Geheimtaken ist oder sowas, schrieb du's das bitte. Ja, also ich hab das nicht gut kriegen. Warum so weh? Oh Mann. Aber das wäre echt Harre. Also das ist echt mein Tipp. Nicht dort 1 Kilometer. Kanutour. Gut, Survival-Tipp wäre ein Junggesellenabschied. Nummer 1, keine dort 1 Kilometer Kanutour.
Ja, nee, bitte nicht. Das kannst du echt nicht bringen. Das ist so viel. Das wär viel zu stur. Aber ich muss auch sagen, das wäre auch für mich echt ein Belebnis, bloß mit Kerzen unterwegs zu sein. Ja, weil das anders. Wo viele Junggesellenabschiede hast du nu mitmockt? Hm, Ich glaube, fair oder fief, ich bin mir gar nicht sicher. Boah, und das war der einzige nur mit Kerls? Ja, das wäre der einzig bloß mit Kerls. Aber das wäre auch irgends voll noch mein Geschmack. Das wäre richtig Drecksau-Party. Aha. Was habt ihr denn noch? Ein Paddeln mockt? Kennt dann die Drecksau-Party? Dass die uns da nicht Rutschmeten haben in der. Wie habt endlich in ein Burgerbar reserviert hat. Mhm. Und also, gerade der Brudigam, der wäre auch richtig dun. Richtig dun. Und dann hätte sie noch so ein Bauarbeiterjack antrocken und so eine Lichterkette um ihn rum Oh. packt. Also, ich weiß nicht. Also, das wäre echt Harre. Und ja, wir habt dann da eben Burger bestellt. Und die habt dann da auch Cocktails hat, auch so mit Happy Hour und so. Und du kannst da auch Cocktails in Pitcher bestellen. Ei. Oh, das klingt schon noch für Sacken, ja. Ja, das Harre und normalerweise, wenn du Pitcher orderst, dann ja eben für 3 Verlü, ne? Hm. Und dann hätte Jones dann eben Cocktail-Pitcher bestellt und ja, der Bedienen hätte dann gefragt, ja, wo fehlen Gläser? Und der hätte nur gesagt, ja, kein Gläser. Und sie, hä? Hm. Ja, bitte mit ein Strohhalm. Oh, Und dann habt die Chance allein Cocktailpitcher platt gemacht. Alter. Ja. Das wäre richtig krass. Und ich meine, wir habt ja auch Corona hat. Und der wäre Hm. allen, und das war nicht witzig, aber die sind so dunwein. Ich weet nicht, ich glaub, die habt uns bloß nicht rutschmeten, wie ich dabei weh. Ja, ich glaub, das Personal da, der habt nicht genau gewusst, habt sie nur mit mehr Mitleid mit sich oder mit mir. Ja. Oh, da klingt weg. Aber bist du auch Dunvan? Oder hast du nüchtern mockt? Nee, also nüchtern, ich have Gin Tonic getrunken, aber ich will Mhm. wie Gin Tonic bleiben. Ah, kein Pitcher Gin Tonic. Oh, pff. Also ich vertrau echt viel für ein Dirn, das kann ich sagen. Aber ein Pitcher Pina Colada, Oh, nee, nee, das schaffe oh. ich nicht. Diese Sahne da in. Oh, da war mir schon hell anders. Oh. Ey, das krieg ich echt nicht hin. Also darum vielleicht auch noch mal eine große Runde Applaus. Ja. Große Applaus, Runde Applaus. Applaus. Leve Jungs ut Ostfriesland von düsse Junggesellenabschied, G sind die Besten. Ich hab sowas noch nie nicht in mein Leben vorher sehen und ich weiß nicht, ob ich das auch noch mal sehe in mein Leben, das wäre der hele Wahnsinn. Oder ob du das nochmal sehen möchtest. Ach du, ich hab mich gut amüsiert, das wäre echt eine super klasse Truppe. Das muss ich sagen, ich hab mich da nicht wohlgefühlt. Aber das wär auch so ein Beläfnis, das muss ich sagen. Ich weet bloß so eigens gar nicht genau, wo diese Junggesellenabschied eigens wegkommt, wo das so seinen Ursprung hätt. Ja, das habe ich mir nämlich auch gefragt. Ich dachte mir so, okay, wenn ich Junggesellenabschiede schon nicht so toll finde dau oder einfach nicht so viel Sinn drin sein dau, wo ist das denn eigens herkommen? Und dann habe ich mich an Google set und dachte so, okay, nu, war das sicher eine super spannende Geschichte dort geben. Ja, im Endeffekt, nein. Das gibt überhaupt keine spannende Geschichte dort. Ich würde auch total gern nur einen super spannenden Pferdrach holen. Aber im Endeffekt ist es so, dass die antiken Griechen, die Spartaner dort,
der hat einfach für ihre Fründen anfangen. Die Spartaner wollen ja diese super hatten Kämpferslü und den Abend, bevor der dann Heirat habt sich die Fründen mit den allen nochmal zu Hopen set und die habt sich richtig eingeben. So, und das war eigens der erste Junggesellenabschied. In Sparta? In Sparta, yes. Das ich kann mir das gar nicht vorstellen. Also, ich habe ja auch diesen Film 300 gekeken. Du möchtest wir auch noch mal überschnacken. Ja, aber was da Männer genau? in Sandalen. Ja, das war in einer Folge. Okay. Na, denn wie über Ani schnackt, habe ich jetzt richtig Bock über Filme und so weiter schnacken. Und du fliegst auch über Hangover schnacken, dann würde ja zum Thema passen. Aber egal, wie man noch konnten mit der Geschichte denn so viel ist das echt nicht mehr. Dann ist das alles recht wie inschloppen und im 18. Jahrhundert kam dann in England der Stag Night. Und das war eigens, dass die Familie von der Brut den Abend vorher taun Bräutigam gorn ist und dann testet hat mit unterschiedlichen Uppgaben, ob der denn gaut noch wer für die Fru. Und in Deutschland hat sich denn ja der Polterabend, das kennt jeder von uns, dass man da vor Dorf für die Hochtit, macht man noch mal eine Party für all die Lü, die bringt dann Betten was zu Poltern mit, also irgendwelche Porzellan, das dann zerschlagen wird. Und naja, in Amerika hat sich dann so langsam die Bachelors-Party, den Junggesellenabschied etabliert. Und so als das meistens so ist, hat das erst recht suche anfangen und ist dann jemals wieder eskaliert. Tautussen Drecksau-Partys. Junggesellenabschied. Also, wenn das so was richtig Originelles ist, dann finde ich das irgendwie cool. Aber das sind 0815, ich bestell mir da einen Stripper noch Hus, dann noch was äten, dann geht er um eine Party, am besten um den Kiez. Und dann nervig alle Lü mit miem schickigen, wie nennt man denn das, Buchladen? Oh, ist das blöd. Ja. Oh ja, das ist auch echt ein bisschen peinlich. Dann schaffst du da was verköpen oder so. Also, nee, das finde ich auch nicht so pralle. Das muss ich auch echt sagen. Aber was wäre denn für die so ein Junggesellenabschied, wo du sagst, ach ja, das wäre was, da hättest du Lust auf? Oh, das ist eine gaue Frage. Ich glaube, ich würde gern mit all den Lü, die ich total leif hab, mal auf so ein ganz wundervolles Festivalwochenend. So, konnte Werbung. Wir habt doch schon mal eine Folge auf Festivals mockt. Hört doch gern mal rein, was wir also auf Festivals belebt habt und warum wie Festivals eigentlich so läuft. Und ich glaube, das ist einfach, um mal komplett und mein Alltag und das Leben in der Gesellschaft hier so gut tau flame und mit den Mädels, die du, oder den Jungs und Mädels, die du gern hast, mal so ein richtig intensives, schönes Wochenend beleben. Ich glaube, das wäre so für mein Junggesellenabschied. Okay, check, da go ich auch direkt Mang mit. Also so ein Privatfestival als Junggesellenabschied, das wäre echt mega. Ja. Am besten mit Zelten auch. Ja, das volle Programm natürlich. Und dann Glitzer in der Fresse und irgendwelche blauen Bänder morgen und ja, tanzen gehen, schönes Wehrhem, Musik. Ja. Ah ja, das wäre echt schon so Junggesellenabschied als Festival. Da magst du ein richtiges Festrut. Oh, Dann ja, kann die Hochti doch gar nicht mehr hinterherkommen. Nee, das glaube ich auch. Ach ja, aber ja, du hast genau richtig gesagt, warum läuft die Festivals so? Und wann können wir mal wieder nur ein Festival hingehen? Oh. Gott, wenn wir da so schnacken, dann halten wir das richtig in Hatten, weil ich so denke, oh, ich möchte doch einfach nur so gern auf ein Festival. Oh, ja, ich will auch unbedingt auf ein Festival und auch gerade ob die, von der du in der Folge über Festivals vertellt hast. In Mecklenburg-Vorpommern, das wäre so mega. Ja, das wäre wirklich schön. Du einen Junggesellenabschied hin, das wäre cool.
Was wird die perfektes Junggesellenabschied? Ja, Festival wäre auch all mega. Also, Ah. das kann ich mir auch richtig gut vorstellen. Aber und eben auch wichtig ist, finde ich, aber eben auch, so das Verköpen-Ding, das wäre auch gar nichts für mich, gar nichts. Aber ich kann mir dann eben auch doch im Rahmen von so ein, ja, Art Festival doch direkt so Party vorstellen. Aber ich glaube, was für mich auch dann jimmers noch doll weh, wird vielleicht noch ein Gitarre dabei hat und dann vielleicht Lothar noch irgendwie und so ein Lederbog, so diese Leder, die jed ein kennt, zu hopen singt. Und das kann auch Lut und Shape wehen, aber so nochmal, man kann dann alles nochmal so Rutlorten oder so. Das wär echt super. Also, was ich richtig bescheuert finde, und vielleicht hätte der ein oder andere, der auch auf Instagram mal so ein bisschen unterwegs ist, auch mal was von mitkriegen. Das gibt Makramee-Workshops. Ja. Bitte nicht. Nein. Also so was Bescheuertes, das habe ich ja noch nie gehört. Dann schall ich mich da hinsetzen und knoten. Dass ich dann wie so ein Drumfänger knote. Nee. Letzter Drumfänger in Freiheit, wolle ich gerade sagen, in Freedom. Please, bitte, outet ja. Mir interessiert das. Gibt dann Leute, die sowas bogt? Ein Makramee-Workshop als Junggesellenabschied? Wenn wir all schon dobi sind, was habt Gile Tauhörers denn also belebt wie Junggesellenabschiede? So, habt ihr so richtig schön peinliche oder dreckige oder lustige Geschichten für us? Ja, bitte. Schrieb us dat gern. Und Hilka, hast du noch eine Geschichte von einem von den fairen Junggesellenabschieden? Eine Geschichte noch. Eine Geschichte noch. Nun muss ich einmal überlegen. Ich will ja nun auch nicht alle Lüd outen, ne? So. Aber ich muss dann doch noch was von diese Junggesellenabschied, wo ich da bei vertellen. Da war ein jungen Mann und ich sech sie Norm nicht. Aber wenn sie das hört, Jongs, und sie weht direkt Mang, wo kein ich nu mein, sie habt ihn direkt Mang vor Augen. Stell dir das so vor, Lisa, wir sind in diese Burger Bar Wayne. Allen sind gut dabei. Und dann ist da ein jung Mann. Und hey, ist so dun, hier trägt sich gut. Nein, mitten in der Burger Bar. Ja. Das ist mein Statement. Für Gott. Oh. Ja, hey, wenig komplette Mang nackig, also er hätte nicht den Schnippi wiest, aber ich hef dann Lothar auch den Freundin kennenlernt auf der Hochzeit und sie hätte dann gesagt, okay, wo weh das denn? So, und da habe ich gedacht, okay, das ist wohl noch nicht allzu viel. Also das ist John Monday hat wohl kein Problem mit sich. Und das ist doch auch ein schönes Statement, wenn ein so zufrieden vielleicht auch mit sich ist. Ey, absolut, ich finde total klasse. Also vielleicht ist das ja auch so ein neues Motto, FKK in the Burger Bar. Ey, Hilka, als wirst du was mit Medien morgen. On point. Das ist so grad und mir Rut pugemuggelt. Pugemuggelt. Wow. Hilka, Puckelmuckelt vielleicht auch noch ein plattdeutscher Song und die Ruth Fermi, ja, den ich ja. vielleicht erraten kann. Ja, diesen Song, den kannst du aber so was von erraten. Das verspreche ich dir. Hilka, das sagst du jümmes doof, ja, und dann
dann sloi quasi lang hin ob den Näs, weil dann jed einmal so, dass wir nur sitzen da, Stille. Ich muss wahnsinnig viel Stille rutschnien, damit die Folge nicht so lang wird. Ja, aber kick doch mal. Das verleden Mal, da hätten wir ja nun nicht selbst raten, aber die Songs hättest du doch sicher auch gut kriegen. Ja, sicher. Na komm, also der ersten, das wäre doch ein richtigen Partysong. Also, liebe Lüd, wenn ihr die Sonderfolge mit der Landjugend, mit UE noch nicht hört habt, die habt plattdeutsche Songs rauen. Und das wär nicht schwer. Nee. Und der hat sich wirklich gut schlagen, da würde ich schon sagen. Ja, fand ich auch, die hat sich gut schlagen. Okay, aber ja, ich hab ein Lied für die und fangen wir mal an. Das ist so. Also, wann sie lot in dat Morgenlücht obwachen deit und de Dach het just anfungen. Sie morgt Augen ob und denkt, oh, wat ein Morgen. Dat is kein Dach für Arbeit, dat is ein Dachton brun worn. Bloß an Strand legen und Spaß hebben. See wart dich krägen. Und nu? Ja, hast du allen Idee? Ist das ein Englischlied? Ja. Okay. Hast du noch einen Betten für mich? Ja, nur habe ich den Refrain für die und nu kriegst du das auch direkt im Mangerut. Das ist richtig liegt. Also, allens, was sie will, ist ein Anna Söten. Oh, das stimmt. Ja! Oh mein Gott. Ich glaube, das ist das allererste Mal in der hellen Geschichte von diesem Podcast, dass ich das erste Mal so gut kriegen darf. Oh Gott. Wir müssen sofort aufhören. Keine Geschichte hin. Ich habe noch von Silvester Dischfürwerk mit Einhörner. Ich kann noch mal eins anzünden. Bitte. Oh Gott, ich kriege richtig Trance in den Ohren. Oh, das ist von Ace of Base? Ja. Oh, sehr schön. Danke, Hilka. Wann sie laut in den Morgenlicht erwacht und der Dach hätt just anfangen, so morgt Augen ob und denkt, oh, wat ein Morgen. Das ist kein Dach für Arbeit, das ist ein Dachton brun waren. Bloß am Strand legen und Spaß haben. Schön. So, jetzt, nun möchte ich aber mal wieder kicken, ob ich das mal gut kriegen kann. Okay, bist du bereit? Ich bin bereit, ja. Wunderbar, okay. Dann komme ich nur mit Meme. Kriegst du auch sofort gut. Also, mit ein, dem mi leif het. Mit ein, dem mi in sin Arm holen deit. Ich bug ein Kerl, der die Chance gnäm deit, in ein Leif, der hit brennen deit, und lang taut duren deit. Und as bald die Nacht anfang deit, röppt min Hart, dat so allein is. Oh, ich möcht mit ein tanzen, ich möcht de Hit von empfeulen, ja, ich möcht mit ein tanzen, der mi leif het. Ich will mit ein tanzen, der mi leif het. Whitney Houston? Yes. Extra so lang teil, du bist dann doch alt. Nee. Ich hätte zuerst nicht was. Nee, ich will mit der erst nicht sicher, aber dann habe ich gedacht, nee, das muss wen I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yes, absolutely. Ja, aber das ist auch ein von meinen liebsten Lieder von Whitney Houston. Ich mache das auch richtig gern. Ich bin da so drüber stolpert und dachte mir so, ja, das muss ich nehmen. Da war ich mir nicht ganz sicher, ob wir das all hat haben. Und ich dachte so, ach, probier's du mal. Nee, das habe ich noch nicht hat. Und ich denke, da können wir von da mit einem richtig guten Gefühl gut gehen, oder? Ja, absolut. Also, Levelü tanzt mit Jümmel, mit ein, der schon leif hat. Ja, bitte, egal ob der Two Whitney oder Ace of Base ist.
Ja. ist Likas. Aber weißt du, wo ein vielleicht ab und zu auch mal ein gutes Gefühl hat? Aff und Tau, as lütsche Trivia, den ich nur all schon mal so instreien kann. Denn wie sind nicht nur Aff und Tau auf dem Toilette, wie sit in us Leben 6 Mond auf der Toilette. Hast du das gewusst, Hilka? Nee, das habe ich nicht gewusst. Und das way, liebe Leute, Teaser, denn das mir fehlt, solange uns liebste Thema nicht mehr hat, die Toilette. Die Toilette. Oh ja, denn in der nächsten taukommenden Folge schnackt wie endlich mal über die Toilette, die Geschichte von der Toilette und auch was eigens mit dem Worte passiert, als bald wie den Toilettendeckel taumockt. Was kann das bloß sein? Mhm. Bin gespannt. Ich bin einfach nicht neugierig und frage mich ob. Ich mich auch. Also, bis bald. Bis balle. Tschüss. Tschüss.